Herr Großvater, du doch. Die Dunkelheit macht mich. Ich frag mich, was ihm durch den Kopf gegangen ist. Wahrscheinlich lauter Blödsinn. Also, seid ihr dabei? Im Bauplan. Ja, dieser Könnte nicht so schwer sein. alte Dummkopf kann nicht unser Wachmann sein. Selbst wenn er Halvars Onkel Den zu finden. ist. Zeit, dass wir uns um beide kümmern. Der hat des net kapiert. Der hält die Wahrheit net. Der Jümligo. Der Jägermeister. Ein Meister seines Fachs. Die hängt da drin und wärmt sich die Finger. Schätze brauchst du immer. Ihr Banditen braucht grad den Bauplan. Mehr möcht ich gar net. Da werd ich schon wieder fort. Denkt ihr, das wird funktionieren? Natürlich nicht. Hunde kann ich ausbilden, aber einen halb verhungerten Wolf? Keine Chance. Ist da jemand? Ist da jemand? Ja, ist denn da jemand? Oh, keiner. Die sieht nix. Woher seid ihr gekommen? Lass mich nicht immer. Das wird euch eine Lehre sein. Woher seid ihr gekommen? Du, geh ruhig, ich rett zusammen. Ja, muss ich. Das wird euch eine Lehre sein. Bauplan. Entdeckt. Wer? Wer entdeckt mich? Was? Ist das aber eine Überraschung. Eisenhand, wer? Weg den Trüschel. Diesen Deppen doch. Mal sehen, was Wer ist das? Ein Tagebuch. Brauch ich das? Bauplan, den brauch ich. Der Ebenerzbogen der Schwächung. Brauchen wir den eigentlich nicht, oder? Gewicht 16, nicht mein Geschmack. Hey, du hier, Weißlauf. Sorine. Moment. Die war bei der Dämmerwacht. Wie schaut denn aus? Hat er was gesagt? Ach so, der Köter. Aber von schlechter Qualität. Verlass Sorine. Deinen Bauplan hab ich. Die Göttlichen sind euch hold, mein Freund. Scheiß auf die Göttlichen. Der Verzauberer. Ich han grad nix. Scheiße. War en Reinfall. Do is er. Und sie befindet sich da hinten. Die pennt wahrscheinlich. Gute Frau, um die Zeit stehst du auf. Wart einmal. Wieder mal. Hättet ihr einen Moment Zeit? Gunmar und ich haben uns unterhalten und, nun, wir sind ein wenig besorgt. Uns beiden ist klar geworden, wenn Isran uns sogar hier hereinlässt, muss er sich wirklich Sorgen machen. Und wenn er sich solche Sorgen macht, muss es ziemlich schlimm sein. Versteht ihr? Ja, diese Vampire sind eine neue Bedrohung und eine absolut tödliche noch dazu. Gunmar und ich sind der Meinung, dass wir Florentius' Hilfe brauchen werden. Gunmar und ich haben hier viel zu tun. Darum haben wir gehofft, dass ihr ihn vielleicht aufspüren könntet. Florentius. Er ist ein Priester Arkhays. Nun, er war es. Es ist kompliziert. Er ist ein wenig exzentrisch, aber wir können ihm vertrauen und seine Fähigkeiten könnten wir gebrauchen. Nun, das ist es ja. Wir wissen nicht, wo er steckt. Wir haben ihn seit Jahren nicht mehr gesehen. Ich glaube, er hatte regelmäßigen Kontakt mit den Wächtern und ich weiß, dass Isran sie beobachtet hat. Vielleicht könntet ihr Isran fragen, ob er etwas weiß. Denkt nur daran, dass ihm die Idee nicht unbedingt gefallen wird. Eigentlich bin ich gekommen wegen dem Bauplan. Legt es wieder hin. Er ist etwas gewöhnungsbedürftig. Mir gefällt, was Isran aus diesem Ort gemacht hat. Ihr seid nicht nur zurück, sondern auch noch lebendig. Fantastisch. Diese schlauen Zwerge. Mit einer ähnlichen Technik und etwas Tüftelei sollte ich in der Lage sein, unsere Armbrüste zu verbessern. Ich frage mich oft, wo wir heute stünden, wenn es die Dwemer noch gäbe. Nun ja, wir müssen uns mit dem zufriedengeben, was wir finden. Hier, ich zeige euch, wie es funktioniert. Wenn eure Schmiedekünste gut genug sind, solltet ihr sie selbst in Gunmars Schmiede herstellen können. So oder so werde ich bald einige zum Verkauf anbieten. Bis zum nächsten Mal. Da kann ich scheinbar eine bessere Armbrust basteln. Noch besser is, dass ich noch nie eine hergenommen hab. Ich hab zwar eine dabei, aber noch nicht benutzt, gell? Schmiede, pass auf. Hübscher kleiner Ort, nicht wahr? Bolzen. Die verbesserte Armbrust. Ja, 43. Erfordert Armbrust und Korundumbahn. Also, komm her. Im Augenblick ist es in Ordnung, aber wir können uns nicht ewig verschanzen. Die verbesserte Armbrust. Moment. Geht da noch was? Ja, selbstverständlich. Ja, 62, jawohl. Der Bogen ist bei 45. Und den setze mer. Den setze mer uff die 8, dad ich sogn. So, mer hot Bolzen. Wir dürfen nicht aufgeben. Seid immer gut bewaffnet und schützt euch so gut ihr könnt. Bolzen hot er nick. Viel Glück. Hammer Holz? Da bau ich mer selber. Hammer aa nick. Nix ham's, gell, die Buam. Hübscher kleiner Ort, nicht wahr? Braucht ihr etwas? Ja, ja, du, ha? Pantomime. Bolzen basteln. Den basteln wir. Wo gehn mer do hi? Rifft dann weiter ums Eck. Geht do was? Ich bin schon wieder mit der Diebesgilde aneinander geraten. Ich muss zur Arbeit, in die Schwarzdornbrauerei. Maven Schwarzdorn früh wieder zurück. Hat bei der Diebesgilde großen Einfluss. Die Löwin. Wenn sie nur einmal mit den Fingern schnippt, landet ihr womöglich im Gefängnis von Rifton. Oder schlimmer. Sie sind der Grund, weshalb ich hier bin. Ich kann Sie nicht. Mein Mann Bersi bringt mich noch ins Grab. Mir wurscht. Er sorgt sich zu sehr um Rifton. Bolzen brauch ich. Ihr wart ein gut. Klingen, Balimund, hat er Bolzen? So ziemlich alles, was ihr braucht. Hot er nick. Die besten Waffen und Rüstungen. Stahlbahn. Baue mer selber. Lasst euch mal wieder blicken. Ihr seid immer willkommen. Ulen, du willst grad geh. Geh weg do. Wird er benutzt, so mal. Ja, Lotto. Die Arbeit in der Fischerei von Rifton ist hart, aber sie bringt etwas Geld in meine Tasche. Ja, der will do net hi. Der egoistisch. Ein purer Egoist. Schau noch. Die besten Preise und die höchste Qualität. Scheiße, krieg ich Holz. Was ist da los? Das wird wunderbar. Ich mache mich aus dem Staub. Ich habe Mjoll noch niemals so durcheinander erlebt. Diese Stadt geht ihr wirklich an die Nieren. Ein Kampf, wo? Einen guten Tag wünsche ich. Möget ihr mit einem Schwert in der Hand. Ihr seid da hinten? Wo steht noch? Ich kann euch. Die Wache von Rifton. Die haben zerschlagen. Nein, geh weg. Mit der Gemeinschaft. Typisch. Dunkelelf. Willkommen zurück. Es ist schön, euch wiederzusehen. Alter, wir könnten mal schnell runnerschauen, ha? Zur Diebesgilde. Zwecks der Problematik in Markarth. Vielleicht können die was machen. So, mir sind Renner. Wo die gehen wir? Na gut, ich komm schon. Wenn ihr das Schießen trainieren, woran denkt ihr? Ich zeige euch, was ich weiß. Trainieren. Bumm, das wird teuer. Sehr teuer, schön. Bin ich blank. Wieder mal. Aber verbessert. Was braucht ihr? Der Gollum-Ei. Viel Glück in Einsamkeit. Ich habe noch nie jemanden mit euren Fertigkeiten gesehen. Wisst, dass ihr zu mir kommen könnt, wann immer ihr etwas braucht. Habt ihr nichts Besseres zu tun, als mich zu stören? Aktuell nik. Hattet ihr die Möglichkeit, mit unserer Kontaktperson in Weißlauf zu reden, Brynjolf? Ein gut gemeinter Rat. Sie wollen mit unserer Operation nichts mehr zu tun haben. Wie ist denn umgegangen zu den Kneipen? Ich vermute, dass ihr den notwendigen Druck ausgeübt habt, damit sie es sich anders überlegen. Ja, ich glaube, die müssen wir der dunklen Bruderschaft geben. Ihr seid also Brynjolfs neuer Schützling. Willkommen in unserer netten kleinen Familie. Ich bin einer der Beobachter. Werft einen Blick drauf. Hat sie Moneten? Hat schon, gell? Der ist leer. Die Leute scheinen nervös zu sein. Wer kann denn das begleichen? Das macht mich nervös. Die Probleme mackert. Wenn ihr zusätzliche Arbeit sucht, braucht ihr ein paar Septime? Dann habe ich genau das Richtige für euch. Wenn ihr je etwas, was ihr bei der Arbeit gefunden habt, schnell zu Geld machen müsst, ist Tonilia der beste. Und außer mir können euch auch Delvin, Niruin und Ripir beim Üben und Verbessern eurer Fertigkeiten helfen. Mehr nik? Ich habe Arbeit für euch, wenn ihr den Mumm dazu habt. Wenn ihr euch an die Regeln haltet, werdet ihr... Ihr könntet mit Delvin oder Vex sprechen, wenn ihr Arbeit sucht. Ich will mich nicht niederlassen. Es ist eine Sache zu behaupten, dass man die Fertigkeiten eines Diebes besitzt. Es ist eine ganz andere, diese auch ein... Kommt schon, Tom. Heiratet mich. Passt auf euch auf da draußen. Wir wollen ein so großes Talent. Hey, die wollen, die können nicht begleichen. Die Probleme mackert. Was braucht ihr? Der Typ mit dem Bogen, wer war denn das? Wollt ihr ein besserer Sch... Ich zeige euch, was ich weiß. Nicht das. Schießkunst 90. Da hab ich keine Moneten mehr. Aber jetzt kratzt ma schon wieder zusammen. Lasst uns nach drinnen gehen oder in eine Höhle. Höhle? Nix Höhle. Außer da. In die frische Luft. Ich wollt ja eigentlich eine Pause machen. Eigentlich. Aber vielleicht mach ich eigentlich noch eine Mission. Warte mal. Holz brauch ich. Jetzt ist er weg. Dieser Penner. Seltene Schmuckstücke und die schönsten Kuriositäten aus Nordorient. Und da mach ich mal sechs Holz, tät ich sagen. Die besten Preise und die höchste Qualität in ganz Himmelsrand. Scheiße, überladen. Tatsächlich? Edelsteine, Stahlbolzen. Exotische Zutaten. Hier bekommt ihr sie. Das muss also das wunderschöne Wetter von Himmelsrand sein, von dem ich immer gehört habe. Jetzt hätt ich noch vier Stahlbarren. Möchtest du was? Zu Besuch in Rifton? Im Tempel von Mara sind alle willkommen. Ich mach noch mal viere. Die besten Preise und die Spezialität in ganz Himmelsrand. So, nochmal vier Bolzen. Edelsteine, Tränke. Na, 10 Bolzen, haben wir gesagt. Hier bekommt ihr sie. Also 40 meine ich. Ja, gibt's denn andere Bolzen aa, die besser sind? Gibt's Elfenbolzen? Gibt nix. Nordbolzen gibt's aa nix. Wollt wohl sehen, wie Balimund wahre Wunder mit dem Stahl vollbringt. Wahre Wunder. Bersch selber. Was führt euch heute zu Balimund? Eine Reparatur? Wollt ihr etwas kaufen? Die Höhle. Das Lagerhaus von Rifton. Das Problem war, da bin ich nicht reingekommen. Das Lagerhaus von Rifton. Edelsteine, Tränke, exotische Zutaten. Hier bekommt ihr sie. Honigheim? Wo war denn das Lagerhaus? Bin da drum. Da ist er schon, der Holzdieb. Lasst eure Hände in euren eigenen Taschen, diebische Schlange. Was hängt der Hammer? Waisenhaus? Also, ich bin bescheuert. Da renne ich da vorbei. Da draußen. Ihr seid neu in der Stadt, was? Ganz sicher zum Angeln hier.